Schneider is en gscheit durch. Ja, der hat einen ordentlichen Schnitt, da kannst du einmal einer Sau oder ein Schaf die Kehle durchschneiden, sogar einer Kuh. Und jetzt versuch ich das, versuch ich das. Alter, nein, nein, das geht, nein, das ist wieder zu lang, das geht sich nimmer aus, dass ich das schaff. Das geht sich nimmer aus, ich bin im Stress da. Nein, das ist der Vorführeffekt, der Vorführeffekt ist das, ne? Nein, das ist Arsch. Also ich weiß mir nicht zu helfen. Ich weiß mir nicht zu helfen, ich schneid und schneid und schneid. Diese Hurensau, ich sag ja, diese Verpackungsindustrie, das ist nicht nur mit den Alufolien, das ist mit den Plastiksachen, ist mit die, das komische Butterpapier gibt's ja schon lang keins mehr, aber diese Arschlochsackeln da, Mehrzwecksackeln, die kann sich das gschissene Kind in den Arsch einschieben, ja, den Dreck, den da, ja. Oder die Alufix, ja, Alufix, ja, Alu-alt wirst du, Alu-alt, nicht Alufix. Was will ich, das wieder deppert da? Wieder ein Stickel. Das ist ja auch, das kostet ja auch Geld, das muss ich alles weghauen, mit dem kannst du nichts anfangen, ja. Da kannst du, weißt eh was. Weiß ich nicht. Das kannst du auf den, wenn du kein Taschentüchel hast, kannst du dir in die Nase stopfen, den Dreck, ja. Ungesund, ne? So. Was haben wir das da? Nein, mei. Aber ich krieg halt da kein Rand, ich kann das gar nicht mehr dann, wenn ich das wegerziehe da, wenn ich das wegerziehe, ja, dann kann man die wieder auf die Hauptspur, auf die Hauptspur. Schau, wie ich kletzeln muss, wie der erste Mensch, der was, weiß ich nicht, eine Baumrinde jetzt da angeschüttet hat. Das gibt's ja. Schau dir mal an, wie dick diese huren verschissene Scheißfolie ist. Jetzt hab ich, schau, siehst du das? Schau, siehst du, das klingt wie ein Engelswink, wie ein Engelsflügel, der was mir winkt, da schau her. Du, das ist noch nicht alles verloren, jetzt weiß ich gar nicht mehr, in welche Richtung ist. Nein, jetzt fangt das wieder da weiter hinten an. Ich bin deppert, bist du deppert. Alter, wie spät ist denn? Ich will mir noch eine DVD einbauen, ich will mir einen Horrorfilm anschauen, den Horror oder einen Actionfilm, das brauch ich heute eh nimmer. Internet, scheiße drauf, bin ich wieder jetzt miad. So. Na, jetzt muss ich ruhig bleiben. Wieder ein Stickel Folie, ein sauteures Stickel Folie im Arsch daheim. Was mach ich das? Wieder, das Flügel ist auch weg, ja. Nein, ich weiß mir nicht mehr zu helfen. Jetzt muss ich das einmal, jetzt muss ich wieder kletzeln. Kletzeln, kletzeln, kletzeln. Schau, wieder eine riesige Bruchstelle. Das ist ein Wahnsinn. Na, das ist ein Wahnsinn, das kann's ja nicht sein. Schaut euch das an. Schaut euch das an, was ich da wegscheren muss. Geht das, da komm ich nie wieder mehr auf die Hauptallee. Das ist ein Arsch. Nein, sowas ist gschissen, das geht mir am Arsch. Ich muss mich da erkundigen, jetzt wirklich im Internet, ob's da nicht irgendeine Lösung gibt für sowas. Scheißdreck, Verschissener! Geht mir schon am Arsch, nein, auf der Zucke aus, nein. Ich hab eine Engelsgeduld, wirklich. Aber da gehen bei mir die Kabeln durch, nein. Nein, das pack ich nimmer, das geht sich nie aus, da brauch ich, das dauert 3,5 Stunden das Video, das ist länger als, weiß ich nicht, also, wie seinerzeit hat man gesagt, ein historischer Gladiatorenfilm oder sowas, ne, so ein, weißt du, wie vom Alten Testament oder ein Römerfilm so lang, ne. Was soll ich das machen? Ich kann nichts machen, ihr seht es ja, ihr seht es ganz genau. Ich kann einschneiden, was ich will, dass ich auf die Hauptspur komme. Nein, die Nebenspur, die Drecksau, die reißt immer wieder einen anderen langen, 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 runden, runden, runden Riss rein. Nein, das ist ohne Happy End, das Video. Das ist ohne Happy End, das Video. Tut leid. Nein, ich mach das jetzt so, ja, ich kann leider nur sagen, nein, ich krieg's nicht, nein, ich krieg's nicht zusammen, es hat keinen Sinn. Das ist nicht gestellt. Weil wenn ich da jetzt wirklich, schau, wenn ich da weiterfahre, seht ihr das, wenn ich da weiterfahre, seht ihr da, ja. Schau, schau, schau mir das einmal die Runde an, das ist wieder ein Arsch, da, geh scheißen, da, schau, schau, wieder ein Arsch, wird immer enger, immer kleiner, das ist so schmal, da kannst du ein Beil anbinden.